Hallo zusammen, Crown Cleats ist am Start. Oder Chris. Max Payne Let's Play Teil 13. Bringen wir es hinter uns, würde ich sagen. Wir sind ja hier in diesem huere abgefuckten Hotel gewesen. Oder es war mal ein Hotel gewesen, besser gesagt. Wo sie den Menschen ihre Organe rausgeschnäpselt. Schnipp, schnapp. Das Zeug so ein bisschen mit Bomben versetzt. Und am Schluss noch so ein Gespräch gehabt mit einem von den Anführern von irgendeiner Scheissgang, würde ich jetzt gerade mal sagen. Und dann irgendwie den Knopf drückt, dass das Teil in die Luft geht. Das Gebäude, meine ich. Bin jetzt selber gespannt, wie es weitergeht, aber vielleicht wird sich die Spannung schon schnell wieder in Frust umwandeln. Mal schnell Knarren wechseln, sonst wird es hier nicht auf die Distanz. Hey, nein, weißt du, du brauchst jetzt gar nichts. So geht's, so geht's. Come on, dem noch den Schuss geben. Jetzt haben wir alle unsere Painkiller gebraucht, ja. Ah, jetzt ist dort noch so eine Ratte. Was? Kommt rauf und schießt mich gerade ab. Das ist noch der Checker. Oh nein, oh nein. Oh nein, und der schöne Headshot. Mal ein bisschen einwärmen zuerst. Also jetzt locker bleiben, nicht wieder so dumm verhalten. Irgendwie ist die Röhre dort von selber explodiert, oder was? Nicht wirklich. Jetzt, gut. Dann da oben noch. Weißt du, das ist ganz ehrlich gesagt eine ziemliche Frechheit, was hier abgeht. Weißt du, was geht mit dieser scheiß Zielhilfe? Ja, easy. Und dann schüttelt es und rüttelt es hier vom Sträubsten. So, dieser Typ, der mich vorhin gekillt hat, da habe ich gesehen. Jawohl. Komm nochmal mit dem Pistölchen. Oh nein, jetzt schüttelt es wieder. Achtung. So. Das Mal überleben wir es vielleicht sogar. Ja, jawohl. Nicht gerade wieder genau gleich dumm gestorben, zum Glück. So, geht doch. Oh ja, da sieht es nach Painkiller aus. Sehr schön, sehr schön. Genau die habe ich jetzt gebraucht. Oh shit! Ich liebe es. Einfach mal ein bisschen dumm nebenher herlaufen und dann wird man gerade fertig gemacht. Tja, vorsichtiges Spielen wäre eben schon noch zu empfehlen. Oh, ja. Schön, hat dort der Aimbot gerade raufgeschaut. Hey, nein, weisst du, mit diesen ganzen Bewegungen, das wird nichts so. So. Da auch noch verwünscht. Wieder mal so ein bisschen härter, Michi. Ah, den Helm an, hä? Was, keine Schüsse mehr? Ach du Scheiße. Haben wir ihn? Haben wir ihn? Nein, der hat noch nicht genug. Ah, und ich hocke hier hinten dran, das bringt auch niemandem etwas. What? Vor allem, was ist das? Ein dummer Endgegner oder was? So. Nein, nein. I told you the city was dangerous, friend. I kind of like it. It's growing on me. your happy tourists smiling. Alles gesmiled. Oh nein, der Passos, der Wichser. I came back I can see that. But why? To save you. Oh, yeah, real hero. Listen, Listen, now, come with me, Max, to Brazil. Be a chance to play the fall guy in a plot that my boss's brother's hatching to profit from the selling of human organs. Yeah, it'll be perfect for you. What are you talking about? I don't know nothing about human organs, man. Victor and Marcelo were trying to teach Rodrigo a lesson. Get him to loosen the purse strings on the family money. They pressured me into doing it. You wanna die? I came back for you. I did my best. I'm having a kid, Max. I gotta go. Fuck you. Sure. Later. Now, let's go. Hope this thing works. Ja, wie bist du hergekommen? Na, schau jetzt. Im letzten Moment sozusagen. Schnell mein kleines Telefon da muten. I owe you everything. No, you don't. I'm sorry I couldn't save your sister. I was there. It wasn't your fault. I was paid to protect her and I didn't. She married into a sick family. Maybe. I just wanted to say thank you for giving us a chance to live. I mean, as a family. I hope it all works out for you, for all of you. Thank you. Don't be too long. Well, buddy, that's it. Where you guys gonna go? I don't know, maybe back to New York, maybe down to Argentina. Giovanna has family in Salvador. Maybe we'll just stay there. Me, I got business to take care of. I'm sorry I dragged you into this. I know it was very wrong. It's all right, it's done. And hey, I'm having myself a fun old time. Maybe this is how things had to be. Figure I might as well die in the sunshine as die in the snow. Look, I'm sorry I'm leaving. I got a kid coming. You know how it is. I know how that is. I almost didn't say goodbye to you. I said to myself, maybe this guy will put a bullet in me. Maybe I will. But not right now. Thank you. Try to look after yourself, Max, huh? Life is worth living. If you say so, pal. I thought I was going to have to witness another murder. Nah. Not him. You ready? I guess. Okay. I've looked through this information you gathered. It's not very nice. What is it? It's the UFE. The famous Mr. Becker. Friend of Victor Branco. Yes. And a contributor to his campaigns. A government employee, of course. And? A weapons dealer. A murderer. This was known. A dealer in human organs. This wasn't known. A proper gentleman. Sure. So you're gonna bring him down? Yes, because I want to lose my wife and my children and then get killed myself. All that after watching him walk free. Tell me what has to be done. Well, officially, there's nothing I can do. And unofficially? Well, we can always try something a little more creative. Creative? Da Silva had promised me a 10 o'clock showcase. I had to make sure I was on stage and ready for my close-up. Diga a Becker. Que vim para ele. Ah! Äh, nein, Kopfteile sorry zusammen. Tropa, ei, moço! Mano, quem é esse cara aí? Anda tua conta, rapaz. Vai, vai. Meu conta eu quero tomar no cu, pô. Ja, jetzt lachen sie noch, aber ich glaube, das ändert sich dann auch schnell. Convidado nosso. Quebra esse otário aí. Deixa comigo, me dá uma lição nele. Então, o pai dela não desiste. Ladrão, filha da puta! Atrás de inocentes! Vai se fuder aqui dentro, rapaz! Vamos aqui! Eu não fiz nada que você vai se acontecer, caralho! Tá pensando o quê? Hã? Onde é que você vem, hein? Fica aí, caralho! E eu? Se fudeu, filho da puta! Otário! Vai, otário! Oh shit, der ist einer gehangen, oder? Ô, segura a porta aí. Rapaz, eu vi uma outra versão. Vamos resolver aquela parada lá, hein? Demorou. Chega aí, chega aí. Valeu, amigo. Foi todo vasculhado já. Tem mais o quê? Hey, what are you doing here? Huh? I ask you a question. Answer him! Answer him! What are you doing? What? What are you doing here? O que você está fazendo aqui? What are you doing here? I don't understand. I can't hear you. What are you doing here? You hit me in the ear. Hey, answer me! What are you doing here? Schöner Moment hier. Die dummen Siechen. Back in the precinct after all this time. Time to find out what the hell was going on. So. Mal schauen, was wir hier noch müssen machen. Die ganzen huren scheiß Fake-Polizisten mal runterfeideln. I knew nothing resembling good times lay beyond that gate, but I was gonna have to face the music sooner or later. Was? Alles Drogen da, Weed, Koks, gibt's nicht Kneten. Das sind dürnige Bursten. Kann man da noch etwas anschauen? Nein. Painkiller haben wir auch genommen, gut. I guess our little stunt helped some other civic minded people raise valid concerns about community relations. Their faces said it all. I was on their side, but how could they know that? If they came through that door, I'd be leaving as a human shield and never leaving at all. Olha, olha pra aqui! Vamos, vamos, vamos! Vamos, vambora, vambora! Vai! Luckily for me, for once the police arrived just in time. It sounded like all hell was breaking loose. Whatever nonsense Da Silva had pulled, it seemed to be working. Por favor, eu te fiz uma pergunta, pô. A gente não tinha nada. Prometo. Nein, nein. Wieder mal eingeschossen. Wieder mal. SMG-Hang und die sind hier wirklich nicht so gut. So. So, Deli. Das hat mir fast das Leben gekostet. Was Gutes da. Ja, okay. Also nochmal ziehen wir hier durch. Dann kommen wir hier rein. Hey, nein, verarsch mich jetzt nicht. Also ja, dann wird es das sein, genau. Dort wieder mal einer verwütscht. Nein, ist das spannend. Da stopft mir fast das Gesicht ein. The last few prisoners were trapped in here, and more pressingly, seemed I was too. Ja, das geht's ja nicht. Nach jedem Schuss muss jetzt ein Painkiller schlucken, oder was? Was sind noch ein paar, die da auf mich warten? Ja? Aber ja, kann ich nur hersäckeln, das ist immer gut. Ja. Kann ich noch einfacher abkassieren, würde ich sagen. Für das Bürstchen hier ganz hinten macht man nur die Pistole warm. Okay. Schnell schauen, ob wir hier noch irgendetwas aufgabeln können. Nada. Scheint auch nicht zu sein. The security switch had to be in that booth. Painkiller, yes. Luckily, I wasn't the only cop with a pill problem. It was Monday's arrest log, as far as I could tell, and no sign of anybody from Nova Esperanza. All those poor bastards have been checked straight into the Imperial Palace Hotel. Ah, das ist bitter. Oh yeah. That kid had had the right idea. There was no point bouncing bullets off that thing. I decided I'd try to pick up where he left off, Ja, aber der hat doch eh noch einen Schuss drin, oder? And then immediately regretted that decision. Was schießt jetzt hier konstant auf mich drauf, oder was? Oh shit, so viel zum konstant auf und drauf schießen. So ein Scheißdreck. Also, was gibt's jetzt so zu tun? Einfach irgendwie doch ein bisschen Führendingseln, hä? Ja, schau jetzt, hä? Also, da darf man nicht einfach irgendwie ein bisschen Führendingseln. Also, jetzt mal schnell schauen, ob da irgendeiner aufhört zu schiessen. Also, der schießt noch ein bisschen, hä? Ah, schau jetzt. Mal kurze Pause eingelegt. Aha, ja. Ui. Ai, ai, ai. Ah, da ein bisschen dumm angestellt, hä? Ein bisschen sehr dumm. Aber es ist auch ein bisschen sehr ein dummes Spiel wieder mal. Also, dann warten wir an. Spannung steigt. Holen wir das Teil. Schöne Rolle hast du gemacht, Maxu. Ah, und schon wieder gestorben. Ja. Vielleicht versuche ich es nochmal. Weißt du, was mich ein bisschen aufregt, ist, dass er immer die dumme Rolle macht, wenn er einen Gegenstand aufnimmt. Eigentlich sollte er doch einfach nehmen und dann. Schau jetzt. Nein, jetzt habe ich es geschafft. Das kann ja nicht sein. Jetzt muss ich hier hinter diesem Möckli warten, hä? Hinter diesem Bröckli, bis er ein bisschen aufhört zu schiessen. Einen reinheben. Ja, nein, so einfach wär's gewesen. So dumm habe ich mich angestellt. Was für eine traurige Story. So, mal ein bisschen schauen, was die Bürstchen hier vorhaben. Oh shit, die sind hier nicht zimperlich, hä? Aber das bin ich auch nicht. Shit, der ist so ein Spaß. Nachladen, Maxu. Da ist der Nächste. Was? Willst du mich jetzt verarschen? Du stehst direkt vor dem, du dummer Hund. Ah ja. Was soll's. Machen wir mal ein bisschen weiter hier. Schöne Doppelrolle gemacht, genau. Da hinten noch etwas aufgabeln. Judy Hui. Also alle die, die es bis jetzt noch nicht geschnallt haben, kaufen euch um Himmels Willen das Game nicht. Ich weiss, dass ich am Anfang etwas ganz anderes erzählt habe. Es passiert halt aber, dass der erste Eindruck ein bisschen täuscht. The perfect end to a perfect trip. If someone had told me 6 months ago this was where my life was headed, I'd have ordered a double of whatever they were drinking, drunk it, then blown my head off. Ja, aber das Schiessfigurenspiel, das eigentlich immer wieder gleich abläuft. Kann man sich hier eigentlich sparen. Vor allem, ich weiss, ein paar haben noch wegen Multiplayer gefragt, aber der interessiert mich leider echt grad gar nicht. Und das Game selber auch. Also ich meine, ich werde das dann nie mehr anlängen. Nothing changes. Das kann man nicht nehmen, gut. Da kann man noch ein bisschen spörteln, hä? Oh nein, wieder mal dumm reingelaufen, wieder mal gestorben. Tja. Also das mal ein bisschen vorsichtiger, hä? So. Da hätten wir seinen blöden Kollegen nämlich auch noch grad. Vor allem mal ganz ehrlich, habe ich vorhin wirklich nur noch so wenig Leben gehabt, ich habe jetzt gar nicht geschaut. Oh. Holy Cannoli. Oh, gerade zwei. Merci, Jungs. Dankeschön. Kann ich da nicht noch ein paar Painkiller aus der Scheisse? Nein, Kopf, verdammt, ist das mühsam. Also gut, machen noch ein bisschen weiter. So, der erste kommt schon. Der nächste Vollidiot. Der dritte haben wir auch noch. Nachladen, Maxu. So. Ist jetzt das auch verwünscht, oder? Nicht schon, ja. Gut. Mal die mit dem Lampenaufsatz, das ist doch auch noch stylisch. Every bastard in the joint must have known I was on the loose by now. I couldn't afford to waste any more time. Ja, das sage ich eben auch. Und gleich stirbst du immer wieder, Maxel. Oh nein, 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 nein. Schwenka. So, ich würde sagen, im letzten Moment noch etwas können herrichten. Geht's ja nicht. Uiuiuiuiui. Schnell schauen, ob dir noch einer kommt. Ah, sieht gut aus. Dort ist noch so ein Spässel. Komm schon. Sie vertragen einiges in ihrem scheiß Körperschutz. Aber irgendwann ist auch dort fertig. Schönes Dönerlabor hier. Sicher wieder mal Painkiller verkackt, aber ja, was soll's. Oh shit, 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 shit. Nein, jetzt brauche ich wirklich einen. Police food, the same crap the world over. But I could reminisce about the old days later. For now, there was more pressing matters to deal with. Ja, nein, kommen schon, Jungs. Ein einziger Painkiller. Scheiße, Mann. Ja, ich bin eigentlich sozusagen tot. Ja, komm, probieren wir doch den mal. Oh. Der Typ ist jetzt wirklich bei so Türen. Hey, nein, wo ist... Scheiße. Das ist doch... Der, hey, was, jetzt laufst du nur rückwärts, Max? Du bist ein Style, hier. Oh, da ist ein Painkiller. Yes. Da blinkt auch noch irgendetwas. So. Okay. Noch schnell der They had their Serverraum body zerstört. Armor. I had mine. They'd come from the control room. It looked like the security cameras were still running. Oh, wow. Ein Raum, wo man einfach so rein kann. I figured I should check out the security monitors while I had the chance. Ja. Ja, deine Message verstanden. And Oh of nein, jetzt habe ich course, da. they were headed my way. Scheiße, jetzt habe ich da einfach die Zwischensequenz übersprungen. Sorry zusammen. Einfach mal andrücken. Aber ja, eben, ihr seht ja, was er sicher gesehen hat. Irgend so ein paar Spasti, die ihm hier das Leben wollen. So wie eigentlich während dem ganzen Spiel, oder? Ja. So. Ja, Max, du musst dich schon ein bisschen in Deckung begeben. Also, jetzt haben wir hier drei Ziele. He? Eingeschränkte Sicht. So, aber wenigstens genug Munition. So, jetzt noch ein Bürstchen hier. Ah nein, hinten war auch noch einer gewesen. Zwei in dem Fall. Ja. Oh, ist geil gemacht gewesen mit dem Laser. So, jetzt wirklich noch mal einen, oder? Ja, schön an der Wange entlang. Und so If haben wir the die heat Sache, was glaube ich, geschafft. rising, that meant I was getting closer to the source. I had to keep moving. Ist da ein Lift rein, oder was? Ja. Fünfte Etage. If there was one thing I learned since being in Sao Paulo, it was that me and the local elevators were not a good mix. Hätte schlimmer können sein. Wa? Willst du mich jetzt verarschen, du Siech? Whatever depressing fate lay on the other side of those doors, there was no point in putting it off any longer. Also wieder mal Painkiller, zum Glück. Ist da jetzt einer gewesen, oder? Nein. Halleluja. Das war fast ein bisschen frech gewesen. Und noch viel frecher finde ich, wie viele Schüsse dass die Gegner aushalten. Was? Gang doch in Deckung, du Vollidiot. So, sozusagen mit dem letzten Schuss mir den Arsch gerettet. So, jetzt kommt dann noch die Spezialeinheit, genau. Und ich habe nur noch meine Pistole. Ich bin eigentlich sozusagen tot. Ja, genau. Ja. Mir hat die Schnur eh voll. Einmal für einen Moment. Ich spiele es dann schon noch durch, aber ja, fuck this game. Hoffe, sie gleich gut unterhalten wurden und schön zusammen.